Der Nicolas Fischer. Warum? Er ist von Rittershofen im Nordelsass gebürtig und momentan in Weißenbo ist Nicolas Fischer ein neues Lied. Ja, er singt auf Elsass, aber ohne Geranium, wie er soll sagt. France Bleu Elsass. France Bleu. Heute reden wir von Wand und Mauern, aber nicht alle Wände und Mauern von den Häusern. Nein, wir reden von der Rempart von Kästenholz mit dem Albert Karl. Guten Morgen. Morgen, Pierre. Ich habe die fette Rempart eingeführt vor Jahren. Wir sind ein bisschen der Gründer davon. In Kästenholz, Château Noir, am Anfang vom Macherischer Tal. Es ist eine der befestigten Städte im Elsass. Seit wann hat es dann so schöne Mauern in Kästenholz? Das ist mit der Restauration, die wir ausgeführt haben von 2001 bis jetzt 12 Jahre lang. Das sind gemacht worden mit der Association d'Insertion. Die haben alle Jahre ein Stück gemacht und so weiter. Sie haben das ganze Jahr geschafft, alle Jahre ein Stück mit Leuten, die laissaient pour compte, qui étaient dans un contrat d'insertion pour ceci. Und das ist schwach, momentan, wir haben es aber sous la gouvernance, Architekt des Bâtiments de France, plus ein Architekt Monument historique und so weiter. Das ist alles wunderbar ausgeführt worden. Und das Resultat, vorher hat die Einwohner von Kästenholz die Rempart gar nicht gekannt. Sie sind alle unter Vegetal gestanden und natürlich, als dann noch langsam das hervorgekommen ist, haben sie dann noch gut genommen von diesen Rempart und auch der Stolz. Und darauf haben wir dann noch gleich 2 Jahre drauf, noch 2001 haben wir angefangen und 2003 haben wir gleich die Fête Rempart eingeführt, für conforter cette situation. Und Fête Rempart sind wir jetzt an der 16. Edition. Das ist schon viel. Und sind Dokumenten da gewesen, für zu sagen, wie es früher ist, dann mit den Jahrhunderten, wie durchgehen, dann wissen wir alles nicht, wie es früher ist. Unter der Vegetation haben wir viele Sachen gefunden. Ja. Und wenn wir es nicht direkt gefunden haben, haben wir es gegraben, unter den Turm zu finden, da Base und so weiter. Und dann haben wir effektiv Prüfe gefunden, die wunderbar ausgeführt waren. Hat die Stadt von Kästenholz ist die von einer Abtei oder von Adligen abhängig sind? Die Rempart, die inscrits sur Monument historique, sind natürlich früher im Bistum von Straßburg gekehrt. Und da hat auch in Kästenholz seine Monete geklopft. Ah ja, aller Achtung. Ja, da ist Geld gewesen, ne? Da ist Minz gewesen. Da ist Minz gewesen. Haben aber noch nur 2 gefunden. Ja, aber es ist schon das. Es ist schon anfangen, wir müssen noch wieder zu hören. Ja. Da haben wir auch andere Sachen getan. Ein Ritterhaus, glaube ich, haben wir auch noch getan. Wir haben effektiv die Fouille archäologique ausgeführt und noch wieder schleifen da alle Sommer mit Etudiants und Ingenieurs. Und das erste Jahr ist eine Mauer umgekehrt. Ja. Und darauf haben wir dann noch die Korbo gefunden. Und haben wir gesagt, da ist ein Sous-Sol, da ist etwas drin. Ja. Und effektiv haben wir dann noch unten in der Fouille von 3 Jahren Sachen gefunden, die gleich in einer Maison Vigneron. Aha. Serpent und so weiter, alles, was in der Vigneron ist. Und später haben wir dann noch wieder gemacht. Momentan läuft es noch. Und jetzt haben wir ein System von Trotten gefunden, sehr groß. Und das ganze System ist jetzt affichiert in der Natur, für permettre, ob Touristen qui passent, voir was los ist. In ein paar Minuten werden wir miteinander vom Verein reden, wie du hinten dran steckst. Da ist viel Arbeit mit der Fête Rempart. Es ist das Wochenende in Kästenholz, in Château Noir. France Bleu Elsass. France Bleu. Mini Mama hat ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand, ein Bum-Bum-Stand. Mina Papa hat ein Korfel der Rund und schlöt mina Mama auf der Bum-Bum-Stand. Uni weg mit dir in Straßburg, jetzt geh Jungfrau mi. Babala, jetzt geht's los.
Money. Redlich auf France Bleu Elsass, Bum-Bum-Stand. Ja, da haben wir eine Stimmung. Und wir sind mit dem Albert Karl und wir reden hier von der Fête des Remparts, von dem Wochenende in Keistenholz. Da hat es ja ganz großer Brand gegeben vor 100 Jahren oder mehr, 130 Jahren in Keistenholz. Ja, das ist 1890 darum, hat es einen großen Brand gegeben im August, da wo alles trocken ist gesehen und die ganzen Schiere sind mit Streu und mit Heu gesehen und da hat es natürlich überall gebrannt. Ganz alt Kerne von Keistenholz ist abgebrannt und es stehen 120 Häuser und natürlich ça fait beaucoup de dégâts. Ja. Wir haben auch in Keistenholz plus des Remparts haben wir auch ein Bach gehabt, der durch das Städtchen gelaufen ist früher und für die Protektion von der Incendie und so weiter. Da haben wir auch ein Rüst gemacht wieder. Ja. Wir haben freigelegt, dass er wieder Das fließt mittels durch? Oder Strasse durch? Ist aber zugemacht worden. Ja. 1964 für plötzlich für die Weihe und so weiter. Sie sind ein bisschen plus intelligent, sie parkieren nicht überall. Und jetzt läuft der Bach wieder stolz durch Keistenholz. Du ist viel Arbeit für die ganze Wandmauern, Stadtmauern und Befestigungen wegen der Zusammenhang. Wie viele Personen sind noch da im Verein von der Also im Verein sind es pratiquement 500 Kostüme, die alle Jahre kommen. Ja. Da reden wir noch hart drüber. Ja. Aber im Verein selber sind mehrere Zusammenschluss von Vereinern. Und da sind wenigstens 50 Personen, die sich dann noch ums Nahtreiben kümmern. Und das ist die Association des Remparts de Châtenois. Natürlich, die Association kann nicht alleinig handeln. Sie muss auch mit der Kommune zusammenarbeiten und die Kommune muss auch mitschaffen. Und das ist ganz in der Harmonie da so ausgeführt. Die Gemeinde ist ja froh, wenn Vereine so etwas Grossartiges organisiert. Sie kann nur klatschen. Ja, natürlich. Und seid ihr wann schaffen nach dazu dran? Aber das ist ja kontinu. Ja. Es ist gewisse arbeiten das ganze Jahr dran. Andere kommen, wenn es Zeit ist und so weiter. Aber bon, bei dem sind wir nicht neidig mit. Sie müssen da sind, was sie brauchen. Und ich sehe einer der Gründer davon. Kommt der Nachwuchs noch? Kommen Junge jetzt? Ja, der Präsident, der heute ist, der ist schon gesehen vor der Gründung. Ja. Der Gründung, das ist der Investigateur. Dann ist er natürlich durch die Rot ist er noch gewandelt und ist er nur gekommen für helfen. Und jetzt, vor 3 Jahren, hat er es wieder übernommen. Das ist so. Und das ist wunderbar. In 2 Minuten werden wir das alles erzählen. Dann, ihr wisst es, der Frau aus Alsace, Tele kommt zu uns durch. Also, seid dabei. France Bleu. France Bleu Elsass. Im Sommer, wenn mit aller Macht der Sonnenschein vom Himmel lacht, wenn in der Gasse kühl und frisch wie im Bäckeofen ist. Und wenn er in der Hieser Ach vom Rez-Chaussee bis unters Dach exakt wie im Dampfbad sitzt. Wenn so wird's Wetter leicht und blitzt, wenn Papillon und Mucke tanzen, wenn's in der Schule gibt Vakanzen und leeren Klasse sei Katheder, wenn Natation und Wellebäder da Teile auf dem Programm stehen, wenn
wenn's Lied schier vor Durst vergehen. Wenn alle Societäten geschlossen, was ich im Winter herlassen, wenn Streichquartett und Blechmusik. Im Sommer mit Isabelle Grüsenmeier auf francebleuelsass.fr Dossener und mehr Time. Ah ja, es ist Sommer momentan, da müssen wir ein bisschen Wasser trinken. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Dans les studios de France Bleu. Bonjour Pierre. Guten Morgen, Binander Hervé. Guten Morgen, Ali. Merci. Alors vous parlez aujourd'hui de la fête des remparts, c'est cela? Genau, merci mit dem Albert Karl für die Fête des Remparts zu erwähnen. Wie viel Stein und Wand können wir da noch in Kisten Holz sehen? An der Peripherie haben wir noch schöne Sachen. Wir haben ein Sentier Viticole, wir haben in Gästeholz auch ein Pigeonnier, ein ganz alter, vom 15. Jahrhundert. Wir haben auch den Haneberry, das ist der guten Wein bringt, in Gästeholz. Und es ist noch viele Sachen drumherum zu visitieren. Es ist Origine für die 16. Edition von dieser Fête des Remparts in Gästeholz. Da kommen Schauspieler noch dazu. Hey, es fängt schon an morgen am 9:30 mit dem Umzug durch Stadl. Und der Umzug sind 500 Kostümierte, die mitlaufen, die dazukommen und so weiter. Und die 500 sind auch noch begleitet von Ritter mit Ross. Da gehen wir noch von der Maison de Retraite bis an die Mairie. Die Mairie ist noch eine kleine Präsentation von was die Kenntnis, was sie haben und so weiter. Und der Meer kommt dann noch dazu zu dem Ding. Und dann gehen sie noch ins Schloss. Ja. Dann ist die Masse, die noch zelebriert ist und wieder von der Chorale Saint-Cécile und auch von der Musikanten von Königsart von Kinsen. Das ist dann noch der Medieval. Ja, Medieval. So viel kommen noch von überall, vom ganzen Frankreich, vielleicht auch vom Deutschland, von den Nachbarländern, von überall. Ja, von überall. Von überall kommen sie, da, was die Reklame ist groß gemacht worden und so weiter. Ja. Und auch das ist wahrhaftig sehenswert. Es sind viele Sachen, die man erwähnen und sagen. Es sind ein Stück 30 Exposants sind auch ein Stück 20 Métiers qui sont présentés und so weiter, wo man Kenntnis nehmen und so weiter. Und Sachen zu kaufen, aus Leder oder aus Stahl, wenn man eben sucht, ist ein mittelalterisches Markt. Gibt es auch etwas zu essen? Ja, natürlich. Da sind 7 oder 8 Wildsäue, die das Leben gelassen haben. Wo es dann noch das Dessert gibt es mit der Spätzle und so weiter. Das Dessert ist wahrhaftig original vom Medieval und so weiter. Und das kann man einnehmen in der Rempart, in der Mur der Rempart. Und nein, natürlich, Tarte Flambée und so. Das gehört dazu. Und der Wein von Und da können wir viele Sachen lernen über die Geschichte, wie es früher war. Die Stadt Mur ist vom 14. Jahrhundert, frisch restauriert vom Verein. Da können wir nur merci sagen, dass sie die Stadt wieder so schön gemacht haben. Und gehen besichtigen. Die Fête des Remparts ist am Samstag und am Sonntag, gell? Nein, es ist am Sonntag. Am Sonntag nur, gell? Das nächste Jahr ist es am Samstag. Aber das Jahr ist es nur am Sonntag. Nur am Sonntag, also verfallen es nicht in Kästenholz. Voilà, da haben wir das volle Programm, Hervé. Da können wir ran nach Kästenholz, Direction Châtenois. Donc ce dimanche pour la fête des remparts, la 16e. Merci Pierre, bonne journée à vous. Et si vous souhaitez plus d'informations sur cette fête des remparts, on vous invite à vous connecter sur le site francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Wir wünschen euch ganz viel Erfolg also, für das ganze Verein, für am Sonntag, für die Fête des Remparts. Gehen an, es ist auch schön und ich glaube, ihr werdet noch schön weiterkommen, gell? Ich glaube